Gedicht über den nicht verdienten Schmerz von Matteo Morrison Nein an die Stille, Nein an das Traurige, Nein an die Pein, Ja an das gigantische Lied über die Hoffnung, welches wir anstimmen, auch wenn der Tod uns verfolgt, Ja an die erleuchteten Laternen, welche wir in unseren Herzen tragen, Ja an unsere Liebschaften, auch wenn wir nicht wissen, wo wir unsere Träume hinlegen werden. Fürchte nicht, wo einer von uns stirbt und sogar den Staub verschluckt, Eine Umlaufbahn des Lichts wird aufsteigen, welche ein anderer von uns braucht, um den Weg zu erleuchten. Folglich Nein an dein Weinen, Ja an dein Lachen, Trauere nicht, Ja zu deinen tauben Augen, zufrieden mit dem Glück.